Lieben Leute, ich bin hier bei einem Freund, der möchte nicht genannt werden, der hat heute Geburtstag, habe ich euch ja gesagt. Und wie ihr seht, ich habe einen schönen Putenschnitzel genommen, eine Wurst, Soll ich Salat. mein Handy jetzt auch rausnehmen und vorlesen? Kannst du mal, das ist ein Vorlaut, der heißt, den Namen sage ich nicht sagen, aber der ist der Vorlaut, wie ihr hört, ne? So, Onkel Jürgen, dich darf ich hier aufnehmen. Aber gerne. Wie schmeckt's dir denn? Sehr gut heute Du wieder. hast bisher nur die Wurst, ne? Ja, Wunderbar. ich bin Fan von es. Und ich denke auch, dass es mir auch gut schmeckt. Die anderen, darf ich euch anderen mal fragen, wie schmeckt's euch? Sehr gut. Sehr gut, ja? Sehr gut. Sehr schön. Sie seht ihr, euch lege auch gleich los. Ja, wir laden euch gerne ein, kommt vorbei, ich sage nicht wo. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bleibt gesund. Ciao, ciao.